Leute, hier ist wieder euer Volkstribun. Da schlägt's einem doch ein zu tausend! Leute, ich habe hier wieder eine Hut. Das kann man gar nicht beschreiben. Ich muss ein bisschen leiser sein, weil mein Vermieter schläft schon. Ich muss an der aktuellen Ereignisse wegen mal heute ein Gedicht vorlesen oder ein Gebet, wie man so will. Ich bin nicht der gläubigste Einer, aber ich habe gedacht, ich mach das jetzt mal. Das geht wie folgt, und jetzt passt gut auf. Oh mein Herr, ich geh zur Ruh, stärkt die Macht der CDU, dass ich geb an keinem Ort lästerliche Widerwort. Sollte auf Facebook ich verweilen, lass mich bunte Bildchen teilen. Sollte ich mich im Ton vergreifen, lasse mich juristisch schleifen. Sollte ich mich mal empören, weil mich irgendwelche Dinge stören, schicke mir, mir blödem Ars, einen Brief von Heiko Maas. Lass die NWO erstarken und uns nicht so lange darauf warten, dass der Antichrist erscheint und die ganze Welt vereint. Segne deshalb die Frau Merkel und die ganzen anderen Ferkel, Sendal macht jetzt hernieder auf die ganzen Logenbrüder. Segne Pastor Gauck vor allem, dass ihm neue Sprüche einfallen, der da oftmals an uns denkt, wenn er einen Konjak schwenkt. Segne auch die Antifanten, Minke, rote, grüne Tanten, sag, wo wären wir in der Not? Ohne Hilfe von Frau Roth. Sende Hilfe aus der Ferne, sende Sonne, Mond und Sterne, schlag mit Blindheit uns doch alle. Segne jetzt die alte Schnalle. Oh mein Herr, ich geh zur Ruhe, decke uns mit Chemtrails zu. Segne die S-Piloten, sie bekämpfen Patrioten. Hilf den Maurern, hilf dem Adel, hilf dem Antifantenstadel. Segne Skallen bei uns, samt Eulen, komm uns mit der Nazi-Geulen. Lass den Zustrom nie versiegen, der entstand aus US-Kriegen. Flute uns mit Asylanten, deren Kindern, Onkeln, Tanten. Schütze des Amis Anschlag-Truppe, schütze seine ISIS-Gruppe. Schenkt den Ländern viele Kriege, auf das Israel stets siege. Lass die Not noch größer werden und noch mehr in Armut sterben. Hilf der Kanzlerin im Kampfe, dass sie uns zu Boden stampfe. Hau uns Deutschen auf die Fresse, müll uns zu mit Lügenpresse. Putsch nach jeder Fernsehgala, Angelas Beliebtheits-Gala. Lass die Deutschen nicht erwachen, keinen Aufstand mehr hier machen. Lulle sie mit Lügen ein, dass sie sich nicht selbst befreien. Einstens waren sie voller Stolz und geschnitzt aus edlem Holz. Gut, dass sie heut nicht mehr siegen, sondern platt am Boden liegen. Hilf der Kanzlerin der Süßen? Lass die Grenzen niemals schließen, nicht bevor all die Kolonnen vom IS hier angekommen. Lass den Islam einmarschieren, lass uns Deutschland, äh, Russland provozieren. Hilf der NWO in allem, bitte tu mir den Gefallen. Hilf dem anti-deutschen Pöbel, dass bald nur beschnittene Dödel hier ein Existenzrecht haben und uns dann zu Grabe tragen. Streich den Jesus, streich Maria. Hilf beim Aufbau der Scharia, sähe aus die dunkle Saat für den finsteren Gottesstaat. Vater, lass die dummen Deppen morgen sich zur Arbeit schleppen und für alle diese Qualen auch noch fleißig Steuern zahlen. Oh mein Herr, ich lieb die Lüge, bin vom Bitten schon ganz müde. Deshalb gehe ich jetzt ins Bett, stärker auch die GZ, stärker auch die vielen Banker und die anderen Volkeshenker. Mehr rauchtes Menschen qualen in den vielen Jobzentralen. Lass die Bomben explodieren und den Feind bald einmarschieren, weil doch Satan erst gewinnt, wenn die NWO beginnt. Dass ich geb an keinem Ort lästerliche Widerwort. Soll auf Facebook ich verweilen, lass mich bunte Bildchen teilen. Sollte ich mich im Ton vergreifen, lasse mich juristisch schleifen. Sollte ich mich mal empören, weil mich irgendwelche Dinge stören, schicke mir, mir blödem Ars, einen Brief von Heiko Maas. Lass die NWO erstarken und uns nicht so lange darauf warten, dass der Antichrist erscheint und die ganze Welt vereint. Segne deshalb die Frau Merkel und die ganzen anderen Ferkel. Sendal macht jetzt hernieder auf die ganzen Logenbrüder. Segne Pastor Gauck vor allem, dass ihm neue Sprüche einfallen, der da oftmals an uns denkt, wenn er einen Konjak schwenkt. Segne auch die Antifanten. Minke, rote, grüne Tanten. Sag, wo wären wir in der Not? Ohne Hilfe von Frau Roth. Sende Hilfe aus der Ferne. Sende Sonne, Mond und Sterne. Schlag mit Blindheit uns doch alle. Segne jetzt die alte Schnalle. Oh mein Herr, ich geh zur Ruhe. Decke uns mit Chemtrails zu. Segne die S-Piloten. Sie bekämpfen Patrioten. Hilf den Maurern. Hilf dem Adel. Hilf dem Antifanten-Stadel. Segne Skallen Bones samt Eulen. Komm uns mit der Nazi-Geulen. Lass den Zustrom nie versiegen, der entstand aus US-Kriegen. Flute uns mit Asylanten, deren Kindern, Onkeln, Tanten. Schütze des Amis Anschlag-Truppe. Schütze seine ISIS-Gruppe. Schenkt den Ländern viele Kriege, auf das Israel stets Siege. Lass die Not noch größer werden und noch mehr in Armut sterben, Hilf der Kanzlerin im Kampfe, dass sie uns zu Boden stampfe. Hau uns Deutschen auf die Fresse. Müll uns zu mit Lügenpresse. Putsch nach jeder Fernsehgala. Angelas Beliebtheits-Skala. Lass die Deutschen nicht erwachen. Keinen Aufstand mehr hier machen. Lulle sie mit Lügen ein, dass sie sich nicht selbst befreien. Einstens waren sie voller Stolz und geschnitzt aus edlem Holz. Gut, dass sie heute nicht mehr siegen, sondern platt am Boden liegen. Leute, ich habe wieder eine Rute. Das kann man gar nicht beschreiben. Ich muss ein bisschen leiser sein, weil mein Vermieter schläft schon. Ich muss an der aktuellen Ereignisse wegen mal heute ein Gedicht vorlesen. Oder ein Gebet, wie man so will. Ich bin ja nicht der gläubigste Einer. Aber ich habe gedacht, ich mache das jetzt mal. Das geht wie folgt. Und jetzt passt gut auf. Oh mein Herr, ich gehe zur Ruh. Stärkt die Macht der CDU. Dass ich gebe an keinem Ort lästerliche Widerwort. Sollte auf Facebook ich verweilen, lass mich bunte Bildchen teilen. Sollte ich mich im Ton vergreifen, lasse mich juristisch schleifen. Sollte ich mich mal empören, weil mich irgendwelche Dinge stören, schicke mir, mir blödem Ars, einen Brief von Heiko Maas. Lass die NWO erstarken und uns nicht so lange darauf warten, dass der Antichrist erscheint und die ganze Welt vereint. Segne deshalb die Frau Merkel und die ganzen anderen Ferkel. Sindal macht jetzt hernieder auf die ganzen Logenbrüder. Segne Pastor Gauck vor allem, dass ihm neue Sprüche einfallen, der da oftmals an uns denkt, wenn er einen Konjak schwenkt. Segne auch die Antifanten. Minke, rote, grüne Tanten. Sag, wo wären wir in der Not? Ohne Hilfe von Frau Roth. Sende Hilfe aus der Ferne. Sende Sonne, Mond und Sterne. Schlag mit Blindheit uns doch alle. Segne jetzt die alte Schnalle. Oh mein Herr, ich geh zur Ruhe. Decke uns mit Chemtrails zu. Segne die S-Piloten. Sie bekämpfen Patrioten. Hilf den Maurern. Hilf dem Adel. Hilf dem Antifanten-Stadel. Segne Skallen Bones samt Eulen. Komm uns mit der Nazi-Geulen. Lass den Zustrom nie versiegen. Der entstand aus US-Kriegen. Flute uns mit Asylanten, deren Kindern, Onkeln, Tanten. Schütze des Amis Anschlag-Truppe. Schütze seine ISIS-Gruppe. Schenkt den Ländern viele Kriege. Auf das Israel steht.